Hallo und guten Tag, hier ist Morten von Enkisch und ich freue mich sehr mit Stefan zu sprechen, aber es freue mich nicht so sehr, so Deutsch zu versuchen zu sprechen. Aber Stefan, herzlich willkommen zum Enkisch. Ja, vielen, vielen Dank, Morten. Und ich muss jetzt schon sagen, das musst du super. Also von daher mach dir da mal keine Sorgen. Okay. Und wenn du mir nicht verstehen, dann sagst du so zu mir bitte. Yeah, we will switch to English then. Yeah. Okay. Stefan, du arbeitest in einem Unternehmen und ich muss fragen, kannst du den Namen sagen und eine kleine, warum es heißt so? Ja klar, also die Firma heißt Tessitura und tatsächlich ist der Name natürlich so ein bisschen außergewöhnlich für ein Unternehmen, was halt in der Druckindustrie unterwegs ist und Software halt anbietet. Und wir haben uns aber ganz bewusst für den Namen entschieden, weil du hast auf der einen Seite halt sehr viel, was da drin steckt. Es kommt so aus dem Lateinischen und bedeutet eigentlich so im übertragenen Sinne sowas wie Weben, Flechten, Vernetzen halt, und das passt sehr gut zu dem, was wir eben tun. Wir vernetzen quasi Druckereien, sorgen dafür, dass Maschinen miteinander kommunizieren, dass Systeme miteinander funktionieren, und da hat sich das eben sehr angeboten, eben den Namen zu nehmen, zumal du dann das natürlich auch wunderbar ausspielen kannst. Ja, und ich glaube, weil ich erinnere von eurer Webseite, das haben sie gerne viele Musik und vergleichen mit Musik, mit Noten und Instrumenten, ja? Ja, genau. Ja, das Schöne ist halt, auf der einen Seite können wir mit den Leuten, die bei der Tessitura arbeiten, mittlerweile schon fast eine Band aufmachen. Also ich spiele selber Musikinstrumente, Bass und Gitarre. Gitarre? Bass und Gitarre spielen. Tatsächlich. Ich spiele Piano. Oder Klavier. Ja, also könntest du sogar noch dazukommen, weil was bei uns jetzt noch tatsächlich fehlt, wären Sänger, und Piano hatten wir jetzt auch noch nicht dabei. Aber wir haben halt noch ein paar andere bei uns, da ist auch ein Bassist noch mit dabei. Wir hatten einen dabei, der auch so im Bereich Synthesizer unterwegs ist und so. Und da ist das schon irgendwie, ist das eine stimmige Sache halt, ne? Und wie gesagt, wenn du diesen ganzen Musikbereich halt eben ausspielst, ist das auch immer so im Bereich von der Druckindustrie eigentlich ein vergleichbarer Part, weil du natürlich auf der einen Seite ganz, ganz starken Kunstanteil eben in der Druckindustrie halt noch nach wie vor hast. Wir haben ganz viele Manufakturen dabei, wo es wirklich um hochwertige Sachen geht, hochveredelt, und da reden wir auch ein Stück weit natürlich auch über Kunst, aber eben auch die Industriekomponente eben dabei, wenn du in das Industrial Printing halt eben reingehst, was du natürlich mit der Musik natürlich auch wieder 1:1 vergleichen kannst halt, ne? Also von daher machte das schon Sinn, das so ein bisschen in diesem orchestralen und musikalischen aufzufahren. Ich habe einmal in Los Angeles gewohnt und da habe ich mit die NAMM-Konferenz eine Messe, und die hat gesagt, dass man muss mit den Schülern muss man beide Musik und Mathematik haben, weil es ist die Zwischenseite von der Brain, und ich glaube, das ist was du hierüber gesagt hast, und ich glaube, das ist ganz Spaß. Ich habe nicht gewusst, dass sie so musikalisch werden. Das ist sehr toll, und ich glaube auch, dass mit die Software, dass sie machen, es ist ganz interessant, weil wir haben letzten Woche hierüber gesprochen. Es ist eine Software, die, was sagt man in Deutsch, das konnektiert verschiedene Systeme, so man kann vielleicht alte Systeme mit neuen Systemen verbinden. Ist das richtig, oder? Genau, also im Kern geht's halt eben darum, dass du möglichst alle Betriebe halt einbeziehen kannst. Und wir haben halt so diesen Riesenvorteil, wir sind jetzt nicht an einen Hersteller gebunden. Das ist halt natürlich, wenn man jetzt selber Maschinenhersteller ist, möchte man natürlich, dass seine eigenen Maschinen konnektiv sind und mit der eigenen Software funktionieren. Und wir sagen aber eben, dass wir herstellerunabhängig sind und dann quasi alle mit einbeziehen können. Und wenn du mal wirklich in einer Druckerei unterwegs bist
oder auch bei einem Industriebuchbinder wirst du immer wieder diesen Fall haben halt. Ne? Da steht vielleicht ein alter Tiegel von Heidelberg und dann wurde aber vielleicht dann noch eine König- und Bauer-Maschine dazu gekauft, dann steht noch eine Digitaldruckmaschine von Canon dabei und dann ist noch ein MIS-System halt und da gibt's noch unterschiedliche Workflow-Lösungen halt und das sind alles unterschiedliche Hersteller und wir sprechen mit den Herstellern auf der einen Seite und sorgen eben dafür, dass wir Schnittstellen zu den Herstellern bauen. Und auf der anderen Seite sprechen wir dann natürlich eben mit den Druckereien und gucken, dass wir möglichst alles so verbunden kriegen, dass du wirklich halt auf einer Plattform alles sehen kannst, zum Beispiel eben in deinem MAS-System oder eben in den Softwarelösungen, die wir dann eben bieten, damit du quasi so eine Dashboard-Oberfläche hast, um dir Dinge anzuzeigen, wie Maschinendaten oder irgendwas in der Richtung. Und das Schöne ist einfach, dass es einfach zusammenfließen kann und du mittlerweile nicht mehr diese 100 Programme hast und du musst 10 Fenster offen haben, wenn du mal kurz wissen willst, wo dein Auftrag gerade ist, sondern du kannst da wirklich die Daten in eine Richtung fließen lassen und genau abrufen halt, was du gerade sehen willst. Und wenn man sehr alte Maschinen hat, was tut man dann? Ist es dann mit Sensoren oder wie funktioniert diesem? Ich glaube, dass neue Maschinen haben ganz viele Data, man kann herausnehmen, aber ich glaube, dass auch ist es nicht so einfach mit alten Maschinen. Also tatsächlich, das ist natürlich immer der Punkt bei den meisten Maschinen, wo dann in irgendeiner Form schon Sensorik verbaut ist und vielleicht ein Industriecomputer mit installiert worden ist, der vielleicht sogar schon eine Konnektivität hat, dass man irgendwie eine IP-Adresse abrufen kann oder sowas. Halt da ist der Weg ein bisschen einfacher. Aber bei den Geräten, also wir haben das kategorisiert halt, das wären dann für uns Dump Machines, also die dann eigentlich gar keine Daten erzeugen können. Die haben vielleicht gerade mal ein manuelles Zählwerk und können dir dann hinterher sagen, okay, ich habe jetzt 100 Bogen gedruckt oder verarbeitet, wie auch immer. Bei den Maschinen haben wir dann halt so eine Retrofit-Lösung. Das ist quasi ein Sensorpaket, was dann eben an die Maschinen installiert wird und mit dem erzeugen wir quasi die Daten, die wir brauchen, um das dann wieder in unser System zurückzuspielen. Und gibt es ganz viele Leute in Deutschland, die diese Lösungen brauchen. Ich habe gedacht, dass vielleicht war es so, dass wenn man eine alte Maschine haben und man gerne eine neue MES-System wollen, dann vielleicht ist es auch Zeit für eine Umtauschen von alten Maschinen. Aber das ist nicht so, oder? Also da schlagen natürlich immer zwei Herzen. Auf der einen Seite macht es natürlich Sinn, ab einem gewissen Zeitpunkt in eine neue Maschine zu investieren. Es gibt aber ganz, ganz viele Druckereien, die setzen halt wirklich noch auf alte, bewährte Technik und haben vielleicht auch gar nicht so die Möglichkeiten, jetzt einen Großinvest zu tätigen. Das ist jetzt auch kein Geheimnis. So in den letzten 2 Jahren hat sich da natürlich auch viel auf dem Markt getan und die Banken sind da sehr vorsichtig geworden, auch ob man eben die Finanzierungszusage dann bekommt, wenn man jetzt mal eben vielleicht 2 Millionen Euro in die Hand nehmen möchte. Und von daher macht das schon durchaus Sinn, zumindest so das letzte bisschen rauszukitzeln aus dem, was ich in meinem Maschinenpark jetzt gerade eben stehen habe und wir bieten dann da im Prinzip den Weg dafür halt, ne, dass man wirklich nicht den Neuinvest von der Maschine mitnehmen muss, sondern man kann im Prinzip erstmal auf seinem alten Maschinenpark aufsetzen und damit laufen lernen und wenn man dadurch noch mehr Effizienz hat und noch mehr Aufträge durch die Produktion kriegt und dann im Endeffekt auch mehr Geld verdient, dann kann man natürlich irgendwann auch drüber sprechen, dass eine Neuinvestition von einer Maschine halt passieren kann halt, ne? Aber man muss sich diesen Step natürlich immer erst erarbeiten. Selbstverständlich. Ich glaube, dass eine Word für was Sie machen, ist Middleware. Und ich glaube, es haben auch andere KPIs und auch Advantages, weil ich glaube auch, dass wenn man eine Middleware haben, dann kann man Elementen umtauschen. Das braucht man nicht die ganze Lösung zum Umtauschen. Wenn man zum Beispiel dass man haben eine Heidelberger Prinect Workflow und es funktioniert nur mit Heidelberg und dann wollen wir eine Canon oder eine Landa oder eine andere Maschine kaufen, dann kann man mit eurer Software, dann kann man nur die Elementen umtauschen, dass das nötig ist, ja? Genau. Also wenn du es halt ganz einfach sehen möchtest, stell dir im Prinzip vor, wir bauen für jeden Software-Part und jeden Maschinenpark einfach einen passenden Anschluss und wir verbinden die dann miteinander.
Also unsere Kernsoftware steht quasi wirklich als Middleware eben im Hintergrund. Man sieht die erstmal nicht. Das wäre quasi bei uns der Lynx. Aber der ist quasi erstmal für den Maschinenbediener nicht sichtbar. Der ist nicht für denjenigen in der Vorstufe sichtbar halt. Da geht es wirklich tatsächlich nur darum, dass der Datenaustausch genauso passieren kann, wie wir das denn eben brauchen, damit es mit unserer Systemarchitektur eben funktioniert. Und dieses Verbinden von auf der einen Seite eben Software-Elementen und Maschinenelementen ist halt genau dieser Bereich, in dem wir unterwegs sind halt. Ne? Und wie du schon richtig sagst, wenn ich jetzt zum Beispiel meinen Prinect Workflow habe ich immer das Problem, ich komme halt bis zu dem Step, wo ich im Prinect unterwegs bin, aber was passiert so mit dem ganzen Rest halt? Ne? Ich habe vielleicht andere Maschinen noch bei mir im Maschinenpark stehen, ich habe vielleicht irgendwelche Anwendungen, die ich da drin nicht öffnen kann, wo ich die Daten gar nicht abfragen kann halt. Ne? Und wir sorgen im Prinzip dafür, dass du alles zusammenführen kannst. Es ist wie eine altmodiges Switchboard, right? Ja, Switch ist nochmal eigentlich eine andere Baustelle, weil da bist du natürlich direkt so im Bereich Vorstufe unterwegs, da tummeln wir uns natürlich auch ziemlich stark rum, aber wir ersetzen keinen Switch-Workflow, also wir bauen eher drauf auf. Ne, wir nehmen quasi die Daten, die jetzt ein Switch zum Beispiel generieren würde, um eine Digitaldruckmaschine anzusteuern, die nehmen wir quasi mit und leiten die aber auch durch die komplette Produktion weiter. Also das heißt, du weißt dann nicht nur an der Digitaldruckmaschine, was dann eben los ist, sondern auch in der Weiterverarbeitung oder auch beim Verpacken. Na, und du kannst dann halt diesen kompletten Prozess, und das ist immer das Große, was wir eben mit unserer Software leisten, dass du den kompletten Prozess in der Produktion abbilden kannst und dir aus allen Abteilungen dann eben auch die Daten wieder zurückholen kannst. Das heißt, du weißt dann halt auch wirklich, okay, ich habe jetzt fertig gedruckt, ich habe jetzt den Bogen geschnitten, die nächste Station wäre jetzt vielleicht meine Falzmaschine und da wird er dann eben runtergefalzt und dann kommt der Klebebinder und dann ist der fertig gebunden halt und wird dann hinterher in Karton verpackt und du kannst wirklich diese ganze Prozesskette sehen und zum Beispiel dann hinterher in deinem MAS-System quasi wieder abrufen, eine Nachkalkulation machen, gucken, wie ist der Auftrag wirklich gelaufen, habe ich den richtig kalkuliert, habe ich Geld verdient das machen wir quasi dann eben möglich halt. Ne? Wenn ich dir richtig verstanden habe, hast du gesagt, dass Sie haben eine Modul für jeden Maschine und Software, also so, du kannst eine Lösung bauen für einen Kunden, die hat eine Canon und ein Heidelberg und Koenig & Bauer, oder wird es programmiert, wenn man eine Anfrage hat? Das ist quasi unser Worker-Prinzip. Also wir bauen für jeden Hersteller bauen wir einen eigenen Worker. Das ist quasi wie so ein Software-Baustein, der die Sprache von dem Hersteller in die Sprache von uns übersetzt. Also quasi eigentlich so den Connector dann eben spielt. Und das bedeutet, dass wenn ich etwas von euch kaufen, dann Sie haben grundsätzlich haben Sie die ganze Modulen schon von die meisten Herstellern und dann ist es nur Lego-Bricken, dass man muss zusammen bilden oder wie funktioniert es? So ist quasi der Plan. Also wir haben jetzt natürlich noch nicht alle Hersteller drin, weil das ist wirklich auch kannst du dir wahrscheinlich vorstellen, wir reden davon von sehr vielen Playern auf dem Markt, die in irgendeiner Form Software und Hardware verkaufen und zu allen eine Schnittstelle gebaut zu haben, da muss man schon sehr, sehr viel Zeit reinstecken. Wir bauen das gerade auf. Das ist wirklich perspektivisch natürlich das Ziel, dass wir möglichst alle dabei haben wollen. Wir haben auch so ein eigenes Partnerprogramm ausgerufen, das nennt sich Odeon Ready. Da gehen wir wirklich dann eben an die Maschinenhersteller und an die Softwarehersteller ran schließen quasi Partnerverträge, bauen diese Schnittstellen, damit die das auch ihren Kunden wieder anbieten können. Und dann ist eben der Gedanke, je mehr da natürlich reinspielen, desto mehr Kunden haben natürlich auch was davon, weil du dann, wenn du jetzt Geschäftsführer von der Druckerei bist, oder von mir aus der Betriebsleiter, dann wirklich sagen kannst, okay, ich habe hier meinen Falzmaschinenpark, der ist von Hersteller X, der wäre jetzt schon Odeon ready, das heißt, da besteht schon die Konnektivität und dann muss ich nur gucken, okay, jetzt habe ich mein MAS-System, das ist vielleicht auch Odeon ready, okay, und es passt zusammen halt. Ne? Das ist so die Idee von dem Ganzen. Wenn mein Kunde bei euch ist oder bekommt ein Kunde bei euch, wie schwer / einfach ist es zum Anboten? Du meinst ein Angebot zu erstellen für den Kunden? Nee, ich glaube mir, ich will gern mit dir Kunde sein, ich habe diese viele Maschinen hier. Wie funktioniert es dann?
Okay. Das ist, wir machen im Endeffekt dann immer so einen Beratungstermin vorab. Also es geht erstmal darum herauszufinden, was ist das für ein Kunde, was hat er überhaupt vor und worum geht's überhaupt im Maschinenpark? Also das heißt, wie bin ich da ausgestattet, was für Softwarekomponenten nutze ich halt im Betrieb und wir müssen dann auch noch immer ganz, ganz stark gucken, inwieweit ist der Betrieb auch schon digitalisiert, weil das ist natürlich, also wir reden ja bei dieser ganzen Sache, wenn wir über Maschinenintegration und Automatisierung reden wir ein Stück weit eben um, ich sag mal, diesen Begriff Smart Factory. Ja, ich möchte möglichst eine digitale Produktion halt haben. Also ich will alle Schritte in irgendeiner Form digital sehen können. Und da muss natürlich auch schon sehr viel Vorarbeit passiert sein. Wir haben das halt immer mal wieder, dass du viele Betriebe noch aus dem Bereich Druck so im Mittelstand hast, die noch viel erstmal so in Richtung ERP-System tun müssen, die vielleicht auch erstmal so ihre ganzen Prozesse anpassen müssen. Da begleiten wir die auch gerne mit dabei. Aber das sind so Vorarbeiten, die dann erstmal passieren müssen, weil du kannst nicht einfach, also du könntest natürlich schon sagen, okay, ich mache jetzt meine Maschine smart und ich kann da drauf gucken und ich freue mich halt darüber, aber das bringt dir erstmal nichts, weil du musst diese ganze Prozesskette natürlich abbilden können halt. Sagst du dann, dass in deiner Meinung oder eurer Meinung dann ist der MES-System oder ERP-System ist die Herz von die ganze Digitalisierungslösung? Ja, ein Stück weit schon. Also ich brauche ein System, wo zum einen ich meine ganzen Kundendaten ablegen kann, also Richtung CRM. Also das heißt, ich habe wirklich alle Informationen einmal griffbereit. Und zum anderen brauche ich natürlich auch ein Programm, was in diese ganzen Abteilungen reinspielen kann mit einer fertigen Kalkulationslösung. Also das heißt, der Sachbearbeiter muss wirklich einmal durchgegangen sein, okay, ich will jetzt das A4-Produkt haben in einer Auflage von 500 Exemplaren und das soll von mir aus irgendwie eine Rückendrahtheftung sein und das muss schon einmal komplett als ich sag mal, als Musterkalkulation vorliegen, damit ich definitiv dann auch weiß, okay, welche Maschinen muss ich denn überhaupt ansteuern, um dieses Produkt halt zu erzeugen. Und in dem ist halt die Verwendung von einem MAS-System schon essentiell. Gerade wenn man eben im, Druckbereich, industrielle Produktion, aber auch mittlerweile im Manufakturbereich unterwegs ist, wo man wirklich viele unterschiedliche Prozessketten hat, wo man viele Maschinen hat, viele Menschen, vielleicht andere Standorte. Da muss man wirklich in die Richtung denken und kommt langfristig gesehen nicht ohne MAS aus. Ich glaube, und das ist auch, warum ich habe gedacht, das wäre ein sehr tolles Interview mit dir zu machen. Und ich glaube, dass vielleicht gibt es ganz viele Druckereien, nicht nur in Deutschland, aber in die ganze Welt, die nicht so automatisiert ist und vielleicht auch hatten keine ganz alte Maschinen. So, ich glaube, das Potenzial ist ganz groß. Aber ich glaube auch, dass wenn man am Deutschland sehen, ich glaube, es 10, 15 Jahren Zeit hier war es 8000 Druckereien und heute, ich weiß nicht, 2000 oder 3000. Und ich habe gedacht, dass vielleicht war es die Druckereien, die überlebt haben, die hatten auch schon neue Equipment. Aber das ist nicht so, oder was siehst du? Ja, also es gibt ganz viele Druckereien, die haben in den letzten Jahren natürlich auch ihren Maschinenpark ein Stück weit modernisiert. Wir haben aber, und da würde ich jetzt mal behaupten, das sind 90% der Druckereien, auf die wir antreffen, die arbeiten mit Maschinen, die mindestens 10 Jahre alt sind. Also da sind ganz wenige dabei, die wirklich vielleicht mal im Offsetdruck nochmal neu investiert haben. Also die gibt's schon, ja, aber da sind ganz, ganz viele halt dabei, die arbeiten wirklich mit Geräten, die sind um die 10 Jahre eben alt. Und das ist auch gar nicht schlimm, weil die sind natürlich auch dafür gebaut, dass die möglichst lange halten sollen und dass die natürlich auch von der Effizienz vor 10 Jahren auch schon an einem Stand waren, wo man eben sehr gut auf dem Markt performen kann damit. Aber ja, es ist tatsächlich halt so. Also wir sind nicht so modern, wie man vielleicht mal denken mag. Es gibt sehr, sehr viele Betriebe und die einfach noch ein Stück weit moderner werden könnten, aber dafür natürlich auch erstmal eher die Begebenheiten schaffen müssten. Und da ist dann wieder so dieses Thema, wenn ich überlege, ich investiere jetzt ganz, ganz viel Geld in zum Beispiel eine neue Offset-Druckmaschine oder ich hole mir eine Rollendigitaldruckmaschine.
Das sind halt natürlich Riesenausgaben, die ich erstmal tätigen muss und die muss ich auch wieder reinfahren. Und das ist natürlich so ein ja, Moment, wo viele jetzt in den letzten 2 Jahren zumindest sehr gezögert haben. So, vielleicht kannst du es nicht antworten, aber wie viel Prozent ist Konsulent und wie viel Prozent ist Programmieren? Also du meinst jetzt das Verhältnis zwischen Programmierung, also Kostenprogrammierung und Nein, ich habe mir gedacht, tut mir leid, aber ich hab mir gedacht, dass ich glaube, dass, was du sagst, ist, dass wenn es so diesem Zwischen mit 10 Jahre alte Maschinen, dann gibt es auch ganz viel Platz für euch zum eine Konsulent werden, die an, was ist, sagt man in Deutsch, advising giving zum die Druckereien, welche Maschinen soll man integrieren und welche Maschinen soll man nicht integrieren und dann habe ich gedacht, dass wenn sie auch eine Programmeur ist oder eine Lieferanteur von Software, vielleicht können sie auch andere Typen Programmierungen machen für diese Druckereien, so dass es ist nicht nur diesem Integration oder ist das die Schnittstelle, dass sie diese Arbeit innen hat. Ja, also man kann da my bad German, I'm really sorry. No problem. I try. Also um das Ganze vielleicht ein bisschen runder zu machen, also die Tessitura an sich, wir sind ja relativ junges Unternehmen und wir gehören zur Stoiber-Gruppe. Die Firma Stoiber ist hier aus Mönchengladbach, aus dem Ruhrgebiet. Und ist quasi ein Systemhaus, was ja auf der einen Seite Maschinenservice anbietet, Verbrauchsmaterialien für die Druckindustrie, aber auch ganz stark im Verkauf und im Handel eben mit Maschinen ist. Und so Sie haben Sie haben eine Relation mit der Industrie, quasi die Relation zum Stoiber Group. Genau. Und das Gute da ist dann eben, du kannst natürlich wirklich dann entscheiden, okay, macht Sinn, da jetzt in die Software-Komponente reinzugehen oder macht es da vielleicht Sinn, ja, mit den Leuten nochmal eben zum Beispiel von Stoiber zu sprechen? Geht es da vielleicht strategisch besser, wenn man in Richtung Rolle denkt, in Richtung Digitaldruck denkt oder muss es wirklich Heavy Metal Offset-Druck eben sein? Das sind dann halt immer so die Fragen, die natürlich auch für einen Geschäftsführer halt von einem Unternehmen im Raum stehen, weil ich tätige ja quasi eine Investition, die muss ja eigentlich für die nächsten, eigentlich mindestens 10 Jahre gut gesehen funktionieren halt. Ne? Und da muss ich natürlich ganz klar haben, okay, wie entwickelt sich der Markt? Wie kann ich auch für meine Kunden eben ein attraktives Angebot haben? Und welche Maschinen brauche ich quasi dafür? Und natürlich auch, welche Softwarekomponente brauche ich dafür? Und da zählen dann eben alle Sachen mit rein. Das ist der Markt, das ist, ich sag mal, Maschinenkosten. Das sind aber auch so Dinge, die du heutzutage hast, dass du dir Gedanken machen musst, wie kriegst du die Menschen überhaupt in den Betrieb, also Personal ist ein Riesenthema halt aktuell mit den Fachkräften und das Ganze führt sich natürlich dann irgendwann zu einer Entscheidung halt, wo wir dann aber eben auch sehr viel feststellen, dass es erstmal auch ganz stark darum geht, herauszufinden, was ist in deinem Betrieb überhaupt los. Und das bekommst du hin entweder du läufst die ganze Zeit durch den Betrieb und nimmst alles auf, guckst dir alles an oder eben ein Stück weit du automatisierst das und sammelst halt eben diese Maschinen-Live-Daten, das wäre jetzt dann eben unsere Variante, wo du dann deine Auswertung quasi fahren kannst, dass du eben genau weißt, okay, ich habe vielleicht aus irgendwelchen Gründen bei dem und dem Auftrag immer längere Stillstandzeiten, okay, dann gehe ich jetzt mal hinterher und guck mal, vielleicht muss ich da irgendwie das Personal nachschulen oder wir haben da irgendwie ein Problem in der Prozesskette halt, dass die Materialien nicht direkt an der Maschine verfügbar sind. Na, all diese Dinge, dafür brauche ich erstmal Daten, um es herauszufinden. Und dabei helfen wir dann eben. Hier am Ende hast du eine gute Geschichte von einer echten Kund, wo du herüber kann erklären, wie hat es funktioniert bei euch und welche Value haben sie diesem Kunden gegeben.
Ja, ich könnte zum Beispiel, also wir haben einen relativ großen Produzent für Bücher, also Taschenbücher, Hardcover-Bücher, also Dinge. Da wirst du wahrscheinlich auch bei dir im Regal vielleicht das eine oder andere Exemplar rumstehen haben, was dann da eben produziert worden ist. Und da ging es dann eben tatsächlich darum, die haben eine relativ große Produktionsfläche, ich glaube so um die 20.000 Quadratmeter. Und da war halt dieses immense Problem, dass einfach der Betriebsleiter, man sagt auf Deutsch, sich die Hacken wund gelaufen hat. Also das bedeutet im Endeffekt nichts anderes, der war nur unterwegs. Der war die ganze Zeit in der Produktion unterwegs und immer stressful und er hatte zum nächsten Prozess gehen und helfen, ja. Genau. Und das Schlimme ist halt, dabei wirst du dich vielleicht selber mal erwischen, also bei mir ist das zumindest so, du gehst jetzt zu der einen Stelle hin, führst ein Gespräch, okay, nimmst diese Info mit, aber dann gehst du zum nächsten und dann passieren aber wieder 4 Sachen nebenbei. Und dann ist diese erste Sache schon wieder relativ weit hinten im Gehirn und du vergisst vielleicht mal irgendwelche Informationen halt, ne? Und das ist halt ein immenses Problem bei denen gewesen. Also es geht da wirklich darum, allein durch die Größe war es für eine Person gar nicht mehr handelbar. Überhaupt ja zu verstehen, wo ist jetzt gerade der Auftrag, wo habe ich jetzt vielleicht gerade eine Störung, wo muss ich wirklich nochmal mit den Leuten hinterhergehen, wo muss ich irgendwas regeln, und dabei helfen wir jetzt eben, ne? Also der hat jetzt quasi von uns eine Oberfläche gekriegt, wo der alle seine Maschinen sehen kann, da sieht er genau den Status, was jetzt gerade produziert wird, wer da gerade an der Maschine steht und produziert, der kann auch, wenn er möchte, halt sich die Geschwindigkeiten eben ansehen, so in einem Range von, wir haben das meistens so abgegrenzt auf, ich glaube 100 Stunden, das kann man aber auch erweitern, wenn man das möchte. Und dann kann der halt eben genau in der Produktion gucken, okay, da gehe ich jetzt gleich vorbei, da läuft der Auftrag gleich eben aus. Und dann sorge ich schon mal dafür, dass der nächste Auftrag starten kann. Und da haben wir dann im Prinzip jetzt dafür gesorgt, dass der Herr Kollege sich dann vielleicht dann doch mal die eine oder andere Joggingrunde mehr in der Woche antun muss. Aber ja, im Prinzip einen deutlich stressfreieren Berufsalltag jetzt eben hat. Und ich glaube, hoffentlich auch weniger Fehler und man sitzt froher am Arbeiten und alles, und man braucht nicht ein neues Gerät zum Kaufen. Das ist auch eine Verdienung von einer Druckerei, selbstverständlich. Genau. Stefan, Sie arbeiten nur in Deutschland und deshalb haben wir diesen Interview in Deutsch gemacht. Die Zukunft von euch ist nur in der Dachregion, oder glaubst du auch, das ist eine Arbeit für die ganze Welt in einer Zeit, oder? Wir werden gar nicht drum herum kommen, weil also wir merken das ja jetzt natürlich gerade in diesen ganzen Gesprächen, die wir mit den Herstellern führen, da sind ja ganz viele Unternehmen dabei, die sind gar nicht nur aus Deutschland. Und dementsprechend wird sich das so oder so ergeben, dass wir auch international gerne und die Märkte erschließen wollen. Dafür musst du natürlich aber auch entsprechend Personal haben, ne? Also dass du dann wirklich das so hoch skalieren kannst, dass du auch wirklich die Kundenbedürfnisse so abdecken kannst. Und wir bauen das jetzt gerade eben auf. Wir sind jetzt erstmal in der Dachregion unterwegs und da haben wir auch sehr gut zu tun. Also da kannst du dir vorstellen, da sind echt viele Firmen halt, die da Bedarf haben und die auch echt was tun möchten. Und wir werden uns aber natürlich niemals vor größeren Märkten verschließen halt. Also das Ganze international zu denken, macht total Sinn. Aber das muss ich halt für den Moment zumindest noch sagen. Aktuell sind wir noch im deutschsprachigen Raum unterwegs und wollen das natürlich auch irgendwann hochskalieren, klar. Fantastisch. Stefan, danke sehr für die Gespräch und ich freue mich, dich ein bisschen zu kennenlernen und ich hoffe, dass wir in Person auch in die Zukunft treffen. Das wird sehr, sehr Spaß. Viel Spaß. Super gerne. Vielen Dank, okay. Morten. Okay, danke sehr. Alles klar, danke.